Im Land Ingvar herrscht ewiger Winter. Seit dem Ende der Magierkriege gab es keinen Frühling mehr in diesem Land. Die Einwohner von Ingvar haben gelernt, damit umzugehen. Ihre Häuser kauern sich zusammen wie Menschen, die Wärme suchen. Stets geschützt von starken Mauern, denn die Wildnis ist gefährlich. In diesem Land ist ein Abenteurer auf der Suche nach Abenteurern. Keine Gefahr ist ihm zu groß, keine Herausforderung zu schwer. Er ist ein Abenteurer. Er ist Gunnar Graugans. Genannt der weiße Tod. Dann geht es jetzt weiter. An der Kreuzung findest du einen Wegweiser, der nach Brimholt und nach Grindavik zeigt. Die Kartografin hat dir den Tipp gegeben, nach Brimholt zu gehen. Was ist denn Grindavik? Grindavik ist die Hauptstadt des Landes. Dann gehe ich in diese Richtung. Was? Warum das jetzt? Warum nicht nach Brimholt? Die Kartografin hat dir doch was anderes geraten. Die Hauptstadt hört sich aber interessanter an. Ich dachte, du suchst Abenteuer. Da finde ich bestimmt auch Abenteuer. Denn schließlich bin ich ein Abenteurer. Okay, als der Weg dich auf eine weite Ebene führt, verfinstert sich der Himmel und ein Schneesturm zieht auf. Wo kommt das denn her? War nicht gerade noch blauer Himmel? Schneestürme kommen halt schnell in diesem Land. Dann beeile ich mich besser. Du kommst an eine weitere Wegkreuzung. Der Wegweiser zeigt an, dass es linker Hand zum Weltenhof geht. Geradeaus geht es nach Grindavik. Lieber nach Grindavik. Wie du dem Weg weiter folgst, siehst du in der Entfernung einen Wald durch den Schneesturm auftauchen. Als du den Wald betrittst, lässt der Wind etwas nach, gerade noch rechtzeitig, da der Sturm noch wütender tobt. Da siehst du ein warmes Licht, ein Bauernhof. Ein Schild sagt Waldstadthof. Ach, Bauernhöfe sind langweilig. Ich gehe weiter. So stapfst du weiter durch den Schneesturm, der durch die Äste pfeift. Obwohl der Wald dich dunkel umschließt, kannst du dem Pfad gut folgen. Du bist ganz alleine auf dem Weg und triffst keine weiteren Reisenden. Die gehen offenbar nicht während eines Schneesturms vor die Tür. In der Ferne hörst du das Heulen eines Wolfsrudels. Der Tag geht langsam zu Neige und die Nacht bricht herein. Etwas abseits des Weges siehst du eine Höhle. Sie scheint als Lagerplatz geeignet zu sein. Dann mach ich mal Rast. Gut. Du machst hier Rast, draußen wird es Nacht und der Schneesturm lässt langsam nach. Schlaf umfängt dich. Es ist mitten in der Nacht, als du ein merkwürdiges Grunzen und Stöhnen hörst, das von außerhalb der Höhle zu kommen scheint. Ich nehme meine Waffen und schaue aus der Höhle raus. Aus der Dunkelheit kommen finstere Gestalten mit drohend erhobenen Armen rasch auf dich zu. Es scheinen 3 Angreifer zu sein und ihr übler Gestank schlägt dir entgegen. Du könntest dich in den engen Eingang der Höhle zurückziehen. So kannst du sie einzeln abwehren. Ha! Ich greife meinen Bogen und stürme aus der Höhle. Okay, ein wilder Kampf entbrennt. Ich ziehe mein Schwert. Du triffst einen Gegner hart. Nochmal getroffen. Du triffst 2 Gegner. Ich hau drauf. Hahaha. Treffer. Was waren das für Viecher? Würfel doch mal auf Monsterkunde. Da habe ich nichts reingelegt. Na dann versuch dein Glück. Nö, hat nicht geklappt. Du weißt nur, dass man sie Zombies nennt. Die hast du schon mal in Landsby gesehen. Ja, stimmt. Man sieht. Abenteuer bilden. Und mit dieser Erkenntnis legst du dich zur Ruhe und schläfst den Rest der Nacht durch. Als der Morgen graut, wirst du wieder wach. Die Nacht war unruhig, aber du hast doch etwas Schlaf gefunden. Dann packe ich mal meine Sachen zusammen und mache mich auf den Weg. Der Weg führt durch einen Bruch.
Die Steilwand erhebt sich schroff neben dir. Danach kommst du runter zum Fluss, der gefroren in der Morgensonne glitzert. Eine kleine Holzbrücke überquert den Fluss. Du kommst an einer kleinen Mine vorbei, die sich an eine Klippe schmiegt. Ein Mann sitzt vor dem Haus. Hedda, mein Name ist Gunnar Graugans, genannt der weiße Tod. Jo, Wie komme ich denn von hier nach Grindavik? gehst du da den Weg weiter. An der Kreuzung nicht links, da ist unheimlich. Alle gehen immer über den Fuchs, da kannst du dann auch pennen. Und warum ist es da unheimlich? Ja, keine Ahnung, ich war doch nie da. Aber ist eine alte Gruft da. Vielen Dank, damit werde ich meinen Weg finden. Leb wohl. Die alte Gruft. Das hört sich nach einem Abenteuer an. Der Weg führt dich an einem kleinen Lavasee vorbei, aus dem ein seltsamer, schwarzer, scharfkantiger Stein ragt. Ach, wie vor Landsby. Ich nenne die seltsame Scharfkantsplitter. Aha. Naja, du kommst über eine kleine Brücke. Schließlich kommst du zu der Wegkreuzung, von der der Minenarbeiter gesprochen hat. Die nördliche Route würde hier geradeaus gehen. Dann nehme ich die südliche Route. Hier wartet das Abenteuer. Als du dem Weg weiter folgst, siehst du nach einer kleinen Weile die alte Gruft. Sie liegt unheimlich zwischen den Bäumen, so wie der Minenarbeiter gesagt hat. Ein bedrohliches Leuchten geht von ihr aus. Verwitterte Stufen führen zu ihrem Eingang. Oh, das sieht ja gruselig aus. Das werde ich mir genauer ansehen. Hinter dem Eingang am oberen Ende der Stufen befindet sich ein kleiner Raum. Er scheint allerdings leer zu sein, außer 2 Knöpfen. Ich probiere einen Knopf. Nichts passiert. Der andere? Auch nichts. Ach, schade. Bam, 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 bam. Ah! Um dich herum ist vollkommene Dunkelheit. Ich zünde eine Fackel an. Du befindest dich in einem alten Gemäuer. Die Luft ist stickig und feucht. Außerhalb des Fackelscheins ist es stockdunkel. Just als du die Fackel entzündest, hörst du das Stöhnen von Zombies. Irgendwo in diesem Verlies. Dann erkunde ich mal das Gemäuer. Im Raum befindet sich ein Lesepult mit einem alten Buch darauf. Oh, interessant. Das Buch wirkt brüchig, als wäre es seit Jahrhunderten hier. In dieser Krypta liegen die 4 schwarzen Reiter. Ritter, Gebunden von den Dreien, verbannt in alle Ewigkeit, störe ihre Ruhe nicht. Aha. aus dem Raum führen 3 Gänge, 2 Richtung Norden und eine Richtung Süden. Ich probiere erstmal den südlichen Gang. Eine lange Treppe führt in die Tiefe. Just als du um die Ecke biegst, steht ein Zombie vor dir. Schau drauf. Treffer. Am Ende der Treppe stehst du vor einer Wand aus massiven Blöcken. Eine genauere Untersuchung zeigt Kratzspuren am Fuß der Wand. Kratzspuren wie von Tieren? Nein, eher als wäre die Wand geschoben worden. Ich drücke gegen die Wand. Sie bewegt sich nicht. Dann muss ich wohl einen anderen Weg suchen. Du gehst also weiter durch das Gewölbe. Der Fackelschein erhellt immer wieder nur deine unmittelbare Umgebung. Der Raum vor dir leuchtet unheimlich. Durch den Raum zieht sich ein magischer Riss. Oh, da mach ich lieber einen Bogen drum. Du irrst schon eine Weile in dem Gewölbe herum, als um eine Ecke herum einen Lichtschein siehst. Oha, das muss ich mir genauer ansehen. Der Gang öffnet sich zu einem kleinen Raum, in dem ein Sarkophag steht. Hinter dem Sarkophag ist eine kleine Nische, die leicht erleuchtet ist.
Ich untersuche den Sarkophag. Auf dem Sarkophag sind Runen, die du nicht entziffern kannst. Was ist mit der Nische? Im Lichte der Nische erkennst du einen Knopf. Woher kommt denn das Licht? Das kannst du nicht erkennen. Vielleicht ist es magisch. Um den Knopf herum sind Runen, die du auch nicht entziffern kannst. Naja, egal. Ich drücke auf den Knopf. Das Licht in der Nische geht aus. Stattdessen ist jetzt der Sarkophag erleuchtet. Sonst nichts? Sonst nichts. Dann suche ich weiter. Irgendwo müssen hier doch Schätze sein. Die Gänge sehen sich alle ähnlich. Du musst aufpassen, nicht die Orientierung zu verlieren. Nach einer Weile siehst du wieder eine erleuchtete Kammer mit einem Sarkophag und einer Nische. Ist wieder ein Knopf in der Nische? Ja, Dann drücke ich auch diesen Knopf. das Licht in der Nische erlischt und der Sarkophag wird erleuchtet. Ah, das habe ich jetzt verstanden. Zombies! Du haust direkt zu. Das saß. Und auf den nächsten. Getroffen. Treffer. Auf den nächsten. Du stößt deinen Gegner zurück. Dir kommt ein Zombie mit drohend erhobenen Armen entgegen. Ich greife an. Du besiegst den Zombie ohne große Schwierigkeit. Du irrst also weiter durch das Gewölbe und findest wieder eine Kammer mit einem Sarkophag. Hey, wenn da wieder ein Knopf ist, dann drücke ich drauf. Ja, das Ergebnis ist dasselbe wie zuvor. Das Licht in der Nische geht aus und der Sarkophag wird erleuchtet. Um die Ecke kommen gleich mehrere Zombies gelaufen, die auf dich zukommen. Ich schieß mit dem Bogen. Du triffst kritisch. Ich hau auf den ersten. Und getroffen. Ich hau drauf. Du triffst alle Gegner. Und drauf. Treffer. Du triffst deinen Gegner. Getroffen. Aua, wo kommt der denn her? Autsch. Du wirbelst herum. Ich hab getroffen. 2 Gegner werden zurückgeschlagen. Überall befinden sich klebrige Spinnenweben, an Boden und an der Decke, an denen du ab und an hängen bleibst. Du findest wieder eine Krypta mit einem Sarkophag. Ich drücke den Knopf. Okay, das Licht wechselt wieder auf den Sarkophag. In der Tiefe des Gewölbes hörst du ein Scharren. Wie etwa von einem Drachen? Was? Wie kommst du jetzt auf einen Drachen? Na, das wäre doch mal was. Nein, es ist nicht von einem Drachen. Es hört sich eher an, als würde Stein auf Stein scharren. Ah, vielleicht hat sich die Wand verschoben. Dann gehe ich zurück in den großen Raum und in den südlichen Gang. Die Wand hat sich tatsächlich verschoben und einen weiteren Gang freigelegt. Um eine Ecke herum befindet sich ein großer Raum. Auf der gegenüberliegenden Seite des Raumes ist wieder ein Knopf. Da drücke ich drauf. Hinter dir hörst du wieder ein Scharren. Da, wo vorher eine Ecke war, ist jetzt ein Lichtschein. Ich folge mal dem Lichtschein. Du kommst in einen kleinen Raum, dessen Stirnseite eingestürzt ist. Dahinter scheint sich eine Höhle zu öffnen. An der Wand bemerkst du einen Knopf. Ein Knopf? Da drücke ich drauf. Aus der Decke fällt ein kleiner Gegenstand. Das schaue ich mir genauer an. Es handelt sich um einen kleinen Stab, nicht größer als dein Finger. Er scheint einfach nur aus Eisen zu sein. Was? Dafür die ganze Mühe? Für einen kleinen Stab? Nicht mal Gold oder Silber oder sowas? Tja, so sind Abenteuer. Ja, das stimmt. Ein Abenteuer war's. Im hinteren Teil der Höhle siehst du eine Art Wasserfall. Aber etwas an ihm erscheint merkwürdig. Hä? Was ist daran merkwürdig? Mach einen Wurf auf Wahrnehmung. Oh nee, hat nicht geklappt. Naja, du hast das noch nie gesehen. Aber die Bläschen im Wasser steigen sehr schnell nach Ich greif mal rein. Ah! Der Wasserstrom reißt dich nach oben in eine Höhle. Als du dich wieder aufrappelst, blinzelst du in das Sonnenlicht,
das um eine Ecke hereinscheint. Na, dann gehe ich raus. Die Sonne blendet dich, als du heraustrittst. Deine ganze Rüstung ist nass und draußen ist es klirrend kalt. Das fühlt sich an wie das nächste Abenteuer. Nächstes Ziel, Grindavik.